Joelina Drews, Lukas Cordalis. Es ist wahr. Bittere Worte für Daniela Katzenberger. Lukas Cordalis und Joelina Drews sind das neue Schlagertraumpaar, zumindest auf der Bühne. Jetzt muss seine Frau Daniela Katzenberger harte Worte einstecken. Joelina Drews und Lukas Cordalis haben vieles gemeinsam. Beiden wurde ihre Liebe zur Musik in die Wiege gelegt. Ihr Väter Jürgen Drews und Costa Cordalis zählen zu den Urgesteinen der deutschen Schlagerwelt. Klar, dass ihre Kinder ihre berühmten Väter jetzt stolz machen wollen. Joelina und Lukas schlossen sich nun zusammen und einen großen Traum ihrer Väter wahr werden zu lassen, ein gemeinsames Duett. Läuft die Tochter von Jürgen Drews Lukas Frau Daniela Katzenberger jetzt den Rang ab? Lukas Cordalis? Passt Joelina wirklich besser zu ihm als seine Dani? Nicht nur Papa Jürgen Drews rührte das Duett seiner Tochter Joelina mit Lukas Cordalis bei der Schlagerstrandparty von Florian Silbereisen zu Tränen, auch die Fans scheinen Gefallen an dem Schlagertraumpaar gefunden zu haben. Zwar ist Lukas seit Jahren glücklich an Daniela Katzenberger vergeben, dennoch wurden im Netz nun Stimmen laut, dass Joelina ebenso gut, wenn nicht besser an seine Seite passen würden. Dass die beiden nun ihren Song »Wenn der Regen auf uns fällt« herausbringen, erhitzt die Gemüter in den Kommentaren auf Instagram. Ein Nutzer schreibt unter den Post, »Die passt viel besser als Dani«, worauf ein anderer nur schreibt, »Stimme ich dir zu, die kann wenigstens singen.« Autsch, ob das Lukas Cordalis auch so sieht? Diese Worte stoßen sicherlich auch bei Daniela Katzenberger sauer auf. Jedoch scheinen nicht alle Fans dieser Meinung zu sein. Andere nehmen die Katze in Schutz und schreiben: Blödsinn gegen Dani passt gar nichts. Er und sie, da passt kein Blatt dazwischen. Punkt zum Glück oder wäre mit Daniela besser gewesen. Aber die junge Drews braucht auch Support. Für Lukas gibt es sowieso privat nur eine Nummer 1, seine Dani.